Ohlla... Oh ja, oh ja. Oh oh ja. Oh ja, oh ja. Oh, oh ja. Oh nein, Sota, Sota, Sota. Oh lol. Nicht versagen. Nicht versagen, Peter ist da. Nicht versagen, schon verkackt. Alter ist das grad hart. Ich hab Ulti. Ich hab Ulti. Ich geh rein. Ich geh rein. Nice, Marius! Ooooooh! Ooooooh! Yes! Alter, 6-fach-Gill! What? What? Ich will die Metra-Turrets gecleared haben, statt einfach woanders lang zu gehen, meinetwegen. Wenn die Mei hier hinwallen möchte, dann brauche ich nochmal einen Turret. Ja, ich hab die gegnerische Mei gone. Ja, und ich hab während ihr lustiger Turret da rumstand einfach mal... Was machst du gerade? Gehst du gerade alles? Ich steh hier oben und schieß einfach an. Einfach Linksklick. Den typischen Linksklick. Der freut sich. Der hat das komplexe Gameplay verstanden. Reviving! Danke! I saved you. Hau rein. Mach ich. Ist mein Job. Ich weiß nicht, ob das wo es ist, aber... Mein rechter Arm ist einfach ein fucking Stand-MG. Siehst du? Also es ist keine Boss. Das hat er jetzt nicht gesagt, oder? Das hat er jetzt gesagt! Ja, das finde ich lustig. Ein schönes Los-Highlight-Intro! Haha! Guck mal, da mach ich jetzt die ganze Arbeit für dich, Christoph. Oder ist das das nicht? Hier ist nix los. Irgendwie machst du nix. Na, guck mal. Oh. Die Gun. Ah, ok. Da hab ich den zweiten Kill geholt. Diese, da hab ich den zweiten Kill geholt. Habt ihr gesehen, wenn ich angefangen hab zu rechnen, wie krieg ich die Leute beide tot? Psthhhhh. Er wollte die Drohne abschließen. Ja. Nein! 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 Nein, das ist echt was hier gerade passiert. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Nur noch ein Gegner durch. Den Gegner von der Sicherung des Bio-Gefahrgut-Behälters abhalten. Zeit abgelaufen. Der Behälter wurde nicht gesichert. Mission der Gegner gescheitert. Nein! Da fällt er einfach unter. Legendary! Nein! Oh nein! Dupli-Cat! Nein! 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 Alter, das war so ein geiler Jack-Rickle. Uiuiuiui! Dupli-Cat! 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 Dupli-Cat!